miteinander, ich bin der Schinken. Ich habe euch ein paar unterschiedliche Freeride-Ski mitgebracht, weil es gibt ja extrem viele unterschiedliche Freeride-Ski und manchmal ist die Wahl nicht ganz so einfach, um sie zu treffen. Darum möchte ich euch jetzt eigentlich ein bisschen etwas über die unterschiedlichen Freeride-Ski erzählen. Erstens einmal, ein Freeride-Ski ist ziemlich breit, wie ihr hier sehr schön seht. Und ein Freeride-Ski hat einen Full-Rocker, was halt extrem hilfreich ist beim Auftrieb im Tiefschnee. Ein Full-Rocker heisst, der Ski ist verkehrt um den Durabogen über die ganze Skilänge. Und wenn ihr jetzt bei diesen zwei Modellen seht, die haben beide einen ziemlich festen Rocker. Das heisst, die Spitze und das Ende des Ski sind fest auseinander. Das gibt mir einfach viel, viel mehr Auftrieb im Tiefschnee. Was jetzt die zwei Ski voneinander unterscheidet, im Wesentlichen ist es eigentlich der Bereich vom Seitenzug, wo der Seitenzug aufhört. Der Seitenzug von einem Freeride-Ski ist eigentlich, wo die Kante lang läuft, geht bei dem Ski der breiteste Punkt bis ganz raus und bei dem Ski hier links von mir hört er eigentlich hier unten auf. Was heisst das? Das heisst, ich kann mit so einem Ski, wenn ich hier in meiner rechten Hand hebe, kann ich sehr, sehr schnelle, langgezogene, präzise Kurven fahren im Tiefschnee. Ähnlich wie auf der Piste, ein Carving-Turn, fahre ich hier sehr, sehr sportlich. Im Ski, den ich in der linken Hand habe, ist das Ganze mehr spielerisch. Das heisst, das ist ein playful Freeride-Ski, wenn man so schön sagt. Es erlaubt mir auch mal einen Turn, eine Kurve, nicht ganz so präzise zu fahren, sie vielleicht auch mal ein bisschen zu driften. Ich kann auch mit so einem Ski viel einfacher auch mal einen Trick einbauen. Ich kann während dem Fahren auf Retour drehen, ich kann Retour weiterfahren, ich kann ganz einfach wieder umdrehen, auf Fürschi fahren. Weil er hat eigentlich nicht nur vorne den zurückgezogenen Seitenzug, sondern er hat das auch hinten am Ende des Ski. Und durch das kann ich einfach recht spielerisch im Tiefschnee den Ski wenden und eben, wie gesagt, auch mal nicht so eine präzise Kurve zu fahren. Der Rocker bringt mir eigentlich den grössten Vorteil im Tiefschnee. Das heisst, ich habe von Haus aus einfach einen Ski, der schon oben aufschwimmt und durch das gar nie unter den Schnee reintaucht und durch das einfach das Tiefschneefahren schon viel einfacher wirkt, wieder im Vergleich zu früher, wo man das noch nicht hatte, wo man hat viel mehr mit Kraft Hoch-Tiefbewegung arbeiten, habe ich jetzt mit dem Rocker einfach ein Gerät, das viel einfacher oben aufschwimmt. Ganz klar, ein Anfänger, der zuerst mal Tiefschnee fahren will, hat viel, viel ringer, wenn er einen Full-Rocker-Ski nimmt, wo er komplett umgekehrt durchgebogenen Ski hat, weil er einfach mit dem Gerät einfach schon von Anfang an einfacher klarkommt im Tiefschnee und nicht so eine Technik braucht wie mit einem herkömmlichen Camber-Ski. Ein Anfänger, der nicht so gute Skikenntnisse hat, tut sich sehr wahrscheinlich einfacher mit einem Ski, der einen Early Taper hat, wie wir dem sagen, also wo der Seitenzug nicht bis ganz rausgeht. Das hat halt den Grund, dass man eben eine Kurve nicht so präzise fahren muss, sondern man kann sie auch mal sliden, man kann sie rutschen. Ein Ski, wo der Seitenzug bis ganz nach vorne hat, kommt eher an einem Rennski nach, die haben den Seitenzug auch bis ganz oben. Mit dem kann man halt präziser fahren, das heisst, man kann dort schon mit einer gewissen Technik eigentlich mehr umgehen damit, wieder mit einem Early Taper Ski. Durch das ein breiterer Ski einfach mehr Auftrieb gibt, habe ich dort natürlich mehr Spass. Ich kann schneller fahren, ich habe mehr Auftrieb, ich habe mehr Spassgefühl daran. Ein Nachteil bei so breiten Ski ist sicher, wenn es härter wird, wenn ich nicht mehr im Tiefschnee unterwegs bin, dann ist natürlich der Kantenwechsel, der Wechsel von einer Kante auf die andere, dauert länger. Aber auch das ist machbar, da gewöhnt man sich dran. Man muss halt schon von Natur aus ein bisschen breiter dastehen.